Bestimmt kennt ihr alle diese Tools, mit denen man seine Notizen organisiert, To-Do-Listen erstellt, Termine verwaltet oder sich irgendwie besser durch den Alltag hangelt. Notion kann all das und noch eine ganze Menge mehr. Zum Beispiel Diagramme, Berechnungen und Automatisierungen. Also lauter Sachen, die Arbeit sparen. Eine KI hilft außerdem beim Formulieren und Brainstormen und findet Infos in Notion-Seiten und Datenbanken wieder. Notion ist also ein echtes Multitool und sieht noch dazu gut aus. Heute stelle ich euch 5 fortgeschrittene Funktionen von Notion vor. Bleibt dran! Ich bin Liane Dubovi aus der CT-Redaktion. In der Pandemie bin ich aus dem Büro ins Homeoffice gewechselt und arbeite seitdem mal hier, mal da. Außerdem habe ich oft gute Ideen unterwegs und diktiere sie dann gerne in mein Smartphone, wenn ich nichts zu schreiben habe. Artikel planen, Rechercheinfos aufschreiben und mich an wichtige Dinge erinnern lassen. All diese Sachen mache ich inzwischen mit Notion. So habe ich es immer zur Hand, egal wo ich arbeite. Mit Notion kann man fast alles organisieren. Vorlesungen im Studium mitschreiben, Internetrecherchen per Webclipper sammeln, Beiträge für Social Media und YouTube planen, die eigene Platten- oder Büchersammlung erfassen oder eine umfangreiche Datenbank anlegen. Seiten und Datenbanken kann ich verknüpfen und so die Daten sortieren, filtern und immer genau das anzeigen, was ich gerade brauche. Der große Vorteil? Der Einstieg in Notion ist super einfach. Und wer sich nicht mit Datenbanken und Organisation beschäftigen will, kippt seine Texte einfach rein, lädt Bilder hoch und überlässt es dann der Suchfunktion oder der KI, die Sachen wiederzufinden. Ein kostenloses Konto reicht für den Einstieg in Notion völlig aus. In der Free-Version gibt es allerdings ein paar Grenzen. Zum Beispiel dürfen hochgeladene Dateien maximal 5 Megabyte groß sein. Und man kann nur begrenzt Gäste einladen, an Seiten mitzuarbeiten. Aber selbst damit kommt man schon ziemlich weit. Profifunktionen wie Diagramme und KI kann man im kostenlosen Plan immerhin ausprobieren. Man muss sich also erst für einen kostenlosen Account registrieren und nach der Anmeldung öffnet sich Notion und ihr könnt direkt Seiten und Datenbanken anlegen und einfach lostippen. Wer sich später tiefer reinfuchsen will, findet in den bezahlten Abo-Stufen wie Plus oder Business weitere Features. Zum Beispiel mehr Diagramme und Automatisierungen oder die Möglichkeit, größere Dateien hochzuladen. Ab der Business-Version können bis zu 250 Leute im Workspace mitmachen. Das ist also eher was für Unternehmen. Ein Punkt noch vorweg. Notion ist nicht für alles die ideale Lösung. Personenbezogene Daten gehören aus Datenschutzgründen nicht in Notion, weil sie auf außereuropäischen Servern landen und dann kann es Probleme mit der DSGVO geben. Notion hat jetzt angekündigt, Datenspeicher in Europa einzurichten. Das ist aber erstmal den teureren Enterprise-Abos vorbehalten. Aber jetzt zu den Features. Nehmen wir an, ihr habt ein Ziel und wollt wissen, wie weit ihr seid. Das kann ein Fortschrittsbalken in Notion veranschaulichen. Nehmen wir an, unser YouTube-Kanal hat 110.000 Abos und wir wollen 150.000 erreichen. Lasst übrigens gerne ein Abo da, wenn ihr dabei helfen wollt. Alles, was ich für so eine Fortschrittsanzeige brauche, ist eine Datenbank mit einem Start, einem Zielwert und einem Fortschrittsfeld. Ich lege hier mal schnell eine neue Datenbank an und nenne sie Ziele. Also Schrägstrich, dann Datenbank eintippen und entweder Datenbank Inline oder Datenbank ganze Seite auswählen. Jetzt lege ich 2 neue Spalten, aktueller Wert und Zielwert an. Und eine dritte für den Fortschrittsbalken. Dabei ist wichtig, dass Zahlen auch den Datentyp Zahl haben, erst dann kann ich damit rechnen. Entsprechend bearbeite ich in den Eigenschaften der beiden Spalten den Typ und setze ihn auf Zahl. Für den Fortschrittsbalken brauche ich stattdessen eine Formel als Typ. Über Formel bearbeiten starte ich den Formel-Editor. Hier kann ich mir nun eine Formel zusammenklicken oder sie direkt ins Feld tippen. Das kann sowas Einfaches sein wie in diesem Beispiel oder wesentlich komplizierter. Hier nehmen wir jetzt einfach mal das Feld aktueller Wert geteilt durch das Feld Zielwert. Die Umrechnung in Prozent soll Notion übernehmen, deshalb stelle ich hier das Zahlenformat auf Prozent. Jetzt fehlt nur noch der Balken. In den Eigenschaften gibt es dafür 3 Optionen. Zahl, Leiste oder Ring. Direkt darunter wähle ich eine Farbe und ob die Zahl zusätzlich neben dem Balken oder Kreis stehen soll. Und schon ist der Fortschrittsbalken oder Kreis fertig, der zeigt, wie weit wir mit unserem Ziel sind. Das Schöne dran, sobald sich die Zahlen in der Datenbank ändern, passt sich auch der Balken oder Kreis an. Zahlen in Tabellen sind ja schön und gut, aber viel schneller lassen sich Entwicklungen anhand von Diagrammen erfassen. Notion erstellt jetzt auch Balken-, Linien- oder Kreisdiagramme und das in Echtzeit. Das heißt, sobald sich die Daten ändern, passt Notion das Diagramm automatisch an. Das ist perfekt, um schnell zu sehen, in welche Bereiche Ausgaben geflossen sind und wie sich Einnahmen entwickeln oder zu welchen Themen es Bücher in der eigenen Bibliothek gibt. Eine Bücherdatenbank eignet sich gut, um die Diagramme auszuprobieren. Damit ich nicht alles von Hand eintippen muss, habe ich meine Technikbücher aus der Bücherverwaltungssoftware Calibre als CSV-Datei exportiert. Auch die Online-Plattformen The Storygraph und Goodreads bieten solche Exporte an.
Die Daten habe ich dann noch ein bisschen bearbeitet und zum Beispiel unwichtige Spalten und überflüssige Schlagworte entfernt. Schließlich habe ich die Daten in eine neue Notion-Datenbank importiert. Jetzt muss ich mir nur noch überlegen, welche Daten aus der neuen Datenbank ich im Diagramm sehen will. Wichtig ist, dass die Daten im richtigen Format vorliegen. Ich kann nur dann ein Balkendiagramm erstellen, das mir zeigt, wie viele Bücher ich im letzten Jahr gelesen habe, wenn die Datenbank auch ein entsprechendes Datumsfeld enthält. In diesem Fall will ich ein Kreisdiagramm bauen, das mir zeigt, zu welchen Themen ich Bücher in meiner Technikbibliothek habe. Dafür brauche ich ein Feld mit Schlagworten für jedes Buch. Ich lege also ein neues Kreisdiagramm an, indem ich einen Schrägstrich tippe. Dann die ersten Buchstaben tippe und schließlich Ringdiagramm anklicke. Dann wähle ich meine Datenbank aus, die heißt hier Technikbibliothek, gebe dem Diagramm einen Namen und wähle aus, was angezeigt werden soll. In diesem Fall können die anderen Optionen so bleiben und ich kann direkt die Optik anpassen. Wer will, kann hier auch noch die Daten filtern und damit nur eine Auswahl aus der Datenbank anzeigen. Will ich zum Beispiel nur Bücher berücksichtigen, die in den letzten 5 Jahren veröffentlicht wurden, setze ich einen Filter auf das Veröffentlichungsdatum und wähle aus der Liste den Eintrag Vergangene RS und Jahr und wähle aus, wie viele Jahre die Veröffentlichung zurückliegen darf. Hier stelle ich schnell fest, dass kaum neue Bücher dabei sind. Bei Stil kann ich neben Farbe ein Farbschema auswählen. Einzeln auswählen kann ich die Farben leider nicht. Unter mehr Stiloptionen kann ich die Größe des Diagramms ein bisschen anpassen, eine Legende ergänzen sowie einen Wert in der Mitte des Kreises an- und abschalten oder die einzelnen Tortenstücke mit Namen und Prozentsatz versehen. Ihr seht, so ein Diagramm ist ziemlich schnell und einfach gebaut, nur beim Anpassen gibt es ein paar Einschränkungen. Langweilige Routineaufgaben kann Notion unter Umständen automatisch erledigen. Bleiben wir beim Beispiel der Bücherdatenbank. Sobald ein bestimmter Auslöser eintritt, kann Notion eine automatische Aktion ausführen, also zum Beispiel einen Status ändern, ein Datum eintragen, eine neue Seite anlegen und so weiter. Wenn ich meiner Büchersammlung zum Beispiel ein neues Buch hinzufüge, dann trage ich immer auch das aktuelle Datum ein. Sowas kann Notion aber auch ganz automatisch erledigen. Um eine neue Automatisierung anzulegen, klicke ich in der Datenbank oben auf das Blitzsymbol, dann auf Neue Automatisierung und gebe ihr einen Namen. Hier kann ich jetzt auswählen, auf welche Seiten die angewandt werden soll. Im Zweifel die gesamte Datenbank. Dann brauche ich mindestens einen Auslöser, also Seite wird hinzugefügt, dann kommt die Aktion, zum Beispiel Eigenschaft bearbeiten und dann muss ich eine auswählen. Ich nehme hier Zeitstempel. Wenn ich dann Auslösedatum anklicke, trägt Notion das aktuelle Datum ein. Wenn ich jetzt ein neues Buch in die Datenbank eintrage, trägt Notion das Datum automatisch ein und nimmt mir damit Klickarbeit ab. Noch schneller lässt sich eine Notiz oder ein neues Buch in eine Notion-Datenbank mit einem Button einfügen. Die sind besonders praktisch am Smartphone, um Anmerkungen in eine Seite zu diktieren. Kurz auf den Button tippen, dann auf das Mikrofonsymbol und einfach losquatschen, dann schreibt Notion das schön mit. Und so geht's. Schrägstrich tippen, nach Button suchen und auswählen. Dann dem Button einen Namen geben, zum Beispiel Neue Notiz. Ein Icon wählen und dann noch die Aktionen ergänzen. Damit ich schneller losdiktieren kann, will ich, dass der Button einen neuen Eintrag anlegt. Also klicke ich unter Ausführen auf Neue Aktion und Seite hinzufügen zu. Als Ziel dient meine Notizdatenbank. Als Titel soll automatisch das aktuelle Datum eingefügt werden. Umbenennen kann ich die Notiz dann ja später noch. Dazu klicke ich auf das Add und wähle Auslösedatum. Damit ich später direkt losdiktieren kann, klicke ich nochmal auf Aktion hinzufügen, dann Seite, Formular oder URL öffnen. Klicke dann auf Seite auswählen, entscheide mich für Seite hinzugefügt unter Aus dieser Automatisierung. Damit wird die neue Notiz auch gleich aufgemacht. Mit Fertig ist der Button angelegt. Jetzt teste ich das mal kurz. Also einmal auf den Button Neue Notiz tippen, ins Textfeld tippen und entweder selbst losschreiben oder auf das Mikro tippen in der Leiste und einfach diktieren. Funktioniert. Die Notion KI basiert auf ChatGPT und Claude. Dementsprechend macht sie das, was eine KI gut kann. Ideen beim Brainstorming liefern, Text schreiben und umformulieren, in eine andere Sprache übersetzen, den Text kürzen oder längen oder lange Texte kurz zusammenfassen. Und sie kann sowohl allgemeine Fragen als auch solche zu den eigenen Seiten im Notion Workspace beantworten. Je mehr Kram da drin liegt, desto besser ist das also. Einen Chat mit der Notion KI starte ich über die Seitenleiste. Dieser Chat kann den ganzen Workspace nach Informationen durchsuchen. Brauche ich nur Zugriff auf die aktuelle Seite, dann starte ich den Chat besser über das Symbol unten rechts, das so ein bisschen an Microsofts Clippy erinnert und beim Nachdenken auch so die Augenbrauen hochzieht. Bei Bedarf kann ich im Chatfenster mit dem Auswahldialog die verwendeten Quellen ändern
Und auch den ganzen Workspace oder die Notion-Dokumentation durchsuchen. Das ist durchaus entscheidend für das Ergebnis, denn nutzt die KI für eine Frage nach den wichtigsten Linux-Distributionen vor allem meinen Workspace, dann wird sie schwerpunktmäßig mit meinen eigenen Infos antworten und das ist wahrscheinlich eher Arch Linux als Ubuntu. Zum Schreiben finde ich die KI wenig hilfreich, das mache ich lieber selbst. Allerdings kann sie gut beim Brainstormen oder dem Verfassen einer Gliederung helfen, um schon mal ein Gerüst für einen Text zu haben. Oder Ideen für den Titel liefern. Wenn ich mal gar keine Idee für einen Titel habe, dann lasse ich Notion KI einfach mal 10 Stück abliefern. Da sind dann zumindest Worte drin, an die ich selbst nicht gedacht habe, selbst wenn womöglich keiner so richtig passt. Auch einfache Tabellen und Diagramme kann die Notion KI anlegen, dazu gibt man die gewünschten Infos einfach als Text ein. Liefere ich zu wenig Infos mit, dann denkt sich die KI allerdings einfach was aus. Zum Beispiel legt Notion KI schnell für mich eine Infotabelle mit Spielen an. Die Informationen sind weitgehend korrekt, doch wenn sie beispielsweise einen Hersteller nicht kennt, dann erfindet sie einfach einen. Nicht alles, was die Notion KI liefert, ist also korrekt. Doch sie kann viel Arbeit beim Zusammenfassen längerer Texte sparen und so auch Fragen zu einem eingefügten YouTube-Transkript beantworten. Ihr seht schon, Notion kann deutlich mehr als nur Notizen sammeln. Sowas wie Formeln, Diagramme, umfangreiche Datenbanken legt Notion aber nicht von allein an. Da ändert auch die KI-Unterstützung nichts daran. Die KI kann im besten Fall erklären, wie es geht. Wer sich aber die Mühe macht, Diagramme, Automatisierungen und Buttons anzulegen, findet sich schneller zurecht und kann manche kleinen Arbeitsschritte automatisch erledigen lassen. Das spart Zeit und sorgt für mehr Überblick. Wer fürs Anlegen von Datenbanken keine Zeit hat, kann immerhin mit Suchfunktion und KI alles in Notion getippt leichter wiederfinden. Welche Funktionen sind für euch die spannendsten in Notion? Schreibt's uns gerne in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal.